Ey, da musst du grad voll draufhauen. Das Manuskript geben oder es wird Ihnen leid tun. Nein, kommen Sie zurück. Ich bringe Sie um, wenn Sie Alice was antun. Aber Haben Sie hallo. Gehört? Kommen Sie zurück. Ist Er nicht hatte der Alice. Wichser. Und er wollte das Manuskript, da er glaubte, dass es magische Kräfte hätte. Aber ich hatte kein Manuskript für ihn. Ich musste zu Barry zurück und mir die nächsten Schritte überlegen. Wow. Hey, überall schleichen sie rum, hey, überall. Sieben Gespenstli. Was ist das? Au! Teufel! Rusty hatte mich vor den Fallen gewarnt. Es tat höllisch weh. Ich steckte fest. Ich steckte fest, ja, das ist schon vorbei. Es blinkt so schön und ich laufe gerade rein. Hey. Aber so richtig schön reingelaufen, Mann. Dum, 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 dum. Das war jetzt ein riesen Furz gewesen, das habe ich genau gehört. Hure Schweine, hey, furzt in dem Zeug um. Schattenfurz. Das muss ich jetzt ausprobieren, das kann ich nicht so stehen. Yeah, beim dritten Schuss. Go, go. Jetzt kommt ein Vogel und piep. Wow. Ihr Verdammte. Das ist doch noch mehr. Oh. Boah. So, und wo muss ich jetzt durch? Ich glaube, da. Du verlierst ja die Orientierung. Oh. Jetzt brauche ich jetzt nur noch einen Schuss. Oh, ja. Jetzt Achtung, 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 hä? Jetzt kommen da sicher wieder ein paar. Wo geht's da durch? Hey, komm, lauf nicht, ey. Was hab ich in die Hose gemacht? Oh. Ah! Au! Voll in den Rücken, weißt du? Nein ist. Wow, Glück gehabt. Glück gehabt, Glück gehabt. Wo Munition? Komm doch ins Licht. Traust du nicht, hä? Boah! Wieso ist jetzt der gestorben? Yeah, Flinte. Jagdgewehr. Auch gut. Schleicht euch doch nicht immer so an. Hatte, hatte, du, da. Es du. Oh. Ich hatte den Flugzeugabsturz gehört. Es ergab keinen Sinn. Es war gerade erst hier runtergekommen, aber es war uralt und sicher seit Jahrzehnten nicht mehr geflogen. Der Anblick jagte mir einen Schauer über den Rücken. Wo das hure Geschnauf plötzlich im Hintergrund hörst. Das hure. Okay, ist fast über. Ich weiß nicht, ob man das. Ja, da komme ich durch. Ja, ganz knapp. Ich weiß gar nicht, ob man das gehört nach der bei YouTube auf dem Video. Dreck. So ein Dreck. Also sind überall so komische Sachen. Plöpp. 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 Oh. Ah, das hätte, glaube ich, müssen sein. Sehr schlau. Oder? Nein. Hä? Muss ich da drauf jumpen? Na, kaum. Au. Da geht's doch durch. Ah. Auch gut. Zwar nicht das, was ich wollte, aber auch gut. Boah, das wurde Schnuff, ey. Ja. Von dort komme ich doch. Ja, da hinten. Nein, da geht's auch nicht durch. Hallo? Wahrscheinlich. Von da bin ich. Ah, da geht's. Ja. Brösel. Gut, ab ins Licht. Jetzt kommt's wieder. Ah, der grusige Siechen. Ja, du kommst auch noch über, komm. Bam, voller Hahn in den Grind. Ja, kommt immer der, wenn ich. Uah. Au. Was ist los? Spy? Nice. Juhu. Ich kann das Zeug lieber aufsparen, die Munition vom Jagdgewehr. In die Hütte. Wow, kommt immer Gänsehaut über. Ey. Da kommt der hure Wind, der hure Sound, die hure Geräusche. Kann der Lebensecke. Oh. Ja, komm, komm. Kein Problem, ich mache euch alle fertig. Alle. Kontrollierpunkt. Auf. Ah. Wow. Ey, wow. Ja gut, das ist schon ein paar Jahre alt, hä? Was sind das für grusige Flecken? Der sicher, wo sie die Hose gemacht haben, da gibt es komische schwarze Schattenflecken. Das Böse. Da schon wieder. Da auch. Ja. Na? Geil. Aber ich muss doch da sicher auch noch. Was ist denn da innen da? Badewanne. Ah. Das ist alles. Gut. Weiter geht's. So, jetzt, wie manchmal gehe ich da runter? Huh, nicht einisch. Oh. So, die Uhren, also irgendwie sehen die schon verdächtig nach etwas anderem aus da. Hm? Ich sag jetzt nicht noch was. Nein, das darf ich nicht sagen. Oder? Nein. Oder? Ja, aha. Hier geht's weiter. Das Zeug geht gerade auseinander. Da ist wieder so ein hure Vogel, hey, der wollte jetzt mal abtätschen da. Ah. Plapp. Hallo? Wie alt ist die Uhr heute? Ey? Schnell weg von da. Ja, die ist ein bisschen alt, hä? Hallo, Vorsicht vor losen Ästen! Freunde! Das ist wieder so ein hure Chef da. Kein Problem, ey, kein Problem. Grusel, oh. Grusel, Grusel. Grusel. Oh, Vögel. Also ich habe ja normalerweise schon keine Angst vor Vögeln, aber die da sind so heimtückisch, so gemein. Wow. Zünd doch, Licht. Das sind schon andere Kandidaten da, hä? Ja, komm doch. Aber die schmeißen wenigstens nicht. Da. Au!